Einfach Freistil-Vereil. Vereilstricken ist meine Leidenschaft. Vereilstricken ist das, was mir Freude macht. Vereilstricken ist so kreativ, immer wieder neu. Komm, ich zeig dir meine Vereilfarbenwelt. Vereil knitting has been my passion since I was a child. Vereil knitting is what I enjoy and what gives me relaxed time. Vereil knitting is so full of fantasy, always new. Come, I'll show you my Vereil color wonder world. Moin, ihr Strickbegeisterten! Doch schneller als man denkt, wieder ein kleiner Podcast. Er wird nicht so lang heute, weil ich eigentlich, wollte ich euch nur alle 4 Wochen zur Zeit damit beglücken. Aber ich habe so einiges gestrickt und damit sich nicht so viel anhäuft fürs nächste Mal und ihr auch zwischendurch mal eine Meldung habt, wollte ich heute gerne wieder einen Strick-Podcast machen, zumal ich etwas ganz Spannendes, also ich habe die Instagram und mir auf Instagram und in meiner Facebook-Gruppe folgen, die wissen es ja schon, dass ich das Recycling-Projekt vom letzten Mal, also das aufgeribbelte grüne Gänseblümchenkleid, dass ich das ja umgewandelt habe in einen Pullover und den werde ich euch gleich zeigen. Ja, umgewandelt, das ist auch ein Stichwort. Erkennt ihr es noch? Ja, letzter Februar, ne? Mein Trachtenpolunder, den ich zu einem Pullover umgewandelt habe. Ne? Das ist ja jetzt in dieser Zeit, morgens friert man, irgendwann 9:30 ist es gerade richtig, 9, halb 10 und spätestens ab 10:30 schwitzt man. Ja, also ich meine, nachher wird ein T-Shirt folgen, aber erstmal kann ich das gut gebrauchen, dieses etwas wärmendere Teil. Ihr wisst ja, ich habe dafür, oha, wo habe ich denn das jetzt gelassen? Ich muss kurz mal schneiden. Ihr wisst ja, im Winter habe ich dann ja noch eine Variante dazu, dass ich eben halt, dass ich so einen Kragen dazu gestrickt habe, den ich dann über diesen Knopf knöpfen kann und hinten auch. Und dann habe ich Wärme am Hals mit diesem Pullover. Sieht natürlich reichlich, so ein bisschen nach Märchenverfilmung aus, aber so what? Manchmal kann man auch ein bisschen Gas geben und seine Umwelt mal ein bisschen fordern. Ne? Ja, die Farben gefallen mir aber sehr gut. Und jetzt fange ich aber auch an zu schwitzen. Aber wie gesagt, die Sommervariante, die Sommer-Frühmorgens- oder Spätnachmittagsvariante ist die. Abends kann man dann das schon wieder rausholen. Ja, wie es denn so ist. Ja, genau. Aber ich kam vom Upcycling. Den Pullover werde ich euch gleich zeigen. Zwischenzeitlich möchte ich aber noch ein paar andere Dinge erstmal zeigen. Also ihr könnt euch freuen. Ihr merkt, ich baue die Spannung auf bis zu meinem grünen Pullover. Aber da sind auch viele andere Dinge noch entstanden. Unter anderem habe ich natürlich so was Kleines gemacht, wie Wischlappen. Ne? Warte mal, ich suche die mal. Ja, sowas Kleines zwischendurch, wenn man mal nicht so viel Lust hat, raus irgendwo sitzt und weiß, dass man nur eine begrenzte Zeit hat. Dann nehme ich mir ganz gern einen Baumwollknäuel mit und mache einfach, ob Plattdeutsch sag wie ein Foto. Es hat mal jemand versucht, das Ganze auf Deutsch zu übersetzen und sagte Fahrtuch. Vielleicht, weil man damit über den Tisch fährt, ich weiß es nicht. Jeweils auf Plattdeutsch heißt das, hey, das Foto. Und ich habe es gehäkelt. Viele stricken es ja. Also was mir wichtig ist,
Ihr seht ja Stäbchen, Lochmuster dazwischen, ne, um diese Quadrate zu kriegen, rundherum Muschelkante, kleinen Aufhänger hier ran, ne, indem ich hier umgehäkelt habe mit Stäbchen. Was mir wichtig ist, sind teilweise wirklich diese Lochmuster dazwischen, weil die Durchtrocknung schneller passiert. Also ich finde, das Tuch trocknet schneller durch und das finde ich bei solchen Wischlappen gut, wenn es dann da hängt, dann ist es nicht so kompakt und deswegen häkel ich auch sowas gerne etwas lockerer und nicht so fest, damit eben halt dazwischen die Griffigkeit durch diese Löcher, also durch diese Struktur, die sich ergibt, finde ich auch besser. Also ja, nur mal so nebenbei, dass ich sowas natürlich auch zwischendurch immer mal wieder mache, denn wir wollen ja alle Mikrofaser und wir wollen alle Mikroplastik doch vermeiden. Ne? Wir denken doch an unsere Kinder, an unsere Umwelt, an die Tiere und das Leben auf unserem Planeten. Und deswegen auch eine schöne Sache für Abschminktücher oder Waschlappen oder was auch immer. Ne? Auf jeden Fall das zwischendurch. Es kam gerade wieder ein Paket von meiner Schwiegermutter an. Und zwar meine Schwiegermutter ist eine begnadete Sockenstrickerin, ihr Leben lang. Und sie strickt für Basare und für die Kirche und natürlich für die Familie, ist klar. Und uns, ich hatte ihr Sockenwolle geschickt und uns hat sie wieder Wolle, also wieder Socken gestrickt. Von mir werdet ihr das nicht gezeigt bekommen. Ihr habt euch vielleicht schon gewundert, aber ich stricke keine Socken aus eben halt mehrerlei Gründen. Erstens kriege ich wunderbare Socken dauernd von meiner Schwiegermutter und die ich hauptsächlich nehme, um Wohlfühlabende damit zu gestalten, sich aufs Sofa setzen, warme Socken anziehen, ne? Oder man kam auf Fahne, kalt vom Strand und hat kalte Füße gekriegt, wenn man lange durchs kalte Wasser gelaufen ist und möchte sich ein bisschen aufwärmen, dann ziehe ich auch gern die Wollsocken an. Oder man hat mal kalte Füße im Bett, was bei mir eigentlich selten passiert, aber ich bin meistens ziemlich warm, aber ja, dann zieht man mal Socken an oder ja, man geht im Winter mal durchs Haus und zieht sich mal schnell ein paar Socken an. Also aus diesen Gründen habe ich schon mal Wollsocken an, aber ich bin ja eine Kleid- und Rockträgerin. Also mich sieht man in der Regel 364 Tage sieht man mit Kleid oder Rock im Jahr. Also wenn ich mal eine Hose anhabe, wird das bemerkt von meiner Umwelt. Huch, du hast ja eine Hose an. Das heißt, ich brauche dazu keine Wollsocken zu den Kleidern oder zu den Röcken. Und erst recht nicht, wenn ich hochhackig bin oder so. Ne? Und auf jeden Fall mit Absatz und so. Ich meine, das macht sich nicht ganz so gut. Dann müsste ich schon fast wieder eine Strumpfhose in Nadelstärke 0,5 stricken. Aber, Und deswegen ist Socken bei mir nie so ein Thema gewesen. Und ja, und wie gesagt, wenn jemand so begnadet ist, da in einer Familie ist, der so toll Socken stricken kann, und meine Schwiegermutter ist jetzt mittlerweile hoch in den 80ern und kann auch nicht mehr gut gucken, aber schaut mal, ich zeige euch mal ihre Socken und erkläre kurz, wie sie gemacht hat, und ihr seht ja auch die Bilder, also die Sockenstricker unter euch, ihr sagt vielleicht, gut, die nächsten 40 Sekunden weiß ich doch alles, aber vielleicht ist da ja irgendwas bei, was so manch erfahrenen Sockenstricker doch animiert, es zu kopieren oder einfach, ja, gutieren wir unsere Schwiegermütter, ne? Die Großmütter, die für die Enkel stricken, ne? All die Mamas und die Frauen und die Socken stricken für Menschen, die kalte Füße haben und damit gleichzeitig ihr Herz wärmen. Also ein paar Bilder von Elkes Socken. Ja, einmal in Blau für meinen Mann und in Pink für mich. Die Bündchen sind rechts-links, wobei die linke Reihe in Perlmuster gestrickt ist, also abwechselnd. Das gibt diese Struktur, die ihr seht. Die Hacke ist verstärkt gestrickt, das heißt, jede zweite Masche ist mit Umschlag, auf der Rückreihe allerdings normal abgestrickt.
Ihr seht sicherlich die Zunahmen und die Anzahl der Maschen ganz gut auf diesen Fotos. Die Spitze habe ich euch auch nochmal so gezeigt. Sie ist ja so passend sternförmig angelegt. Ich habe euch das mal auf die falsche Seite gedreht. Das gibt auch nochmal Aufschluss. Und ich hoffe, vielleicht gab sie dem einen oder anderen einen Impuls. Das Semituch wächst. Nicht ganz so schnell, wie ich möchte, ne? Aber es geht voran. Es geht voran, es geht voran. Es kommt jetzt schon wieder eine hellgraue Phase, die dunkle Phase der Wolle, des Flügels. Ne? Es ist bald so weit, dass ich ja, zur Halsschmiege komme. Ich denke, beim nächsten Video dürfte es fortgeschrittener sein. Ja, dazu, das stricke ich eben halt immer, wenn ich zwischendurch mich mal hinsetze auf meinen Lieblingsplatz, den ihr schon kennt, der so schön sonnendurchstrahlt ist. Und letztens hat er wieder ganz viel Energie bekommen durch meinen Sohn Paul und schaut selbst, wie er den Platz mit Energie auflädt. Da schmilzt das Mutterherz. Ja, die Ärmel für den Herzpullover. Ich bin ja noch nicht entschieden, was oben die Rundpasse angeht, wie ich die Ös der Ärmel mit den Herzen kombiniere. Das werde ich sehen, wenn die Ärmel auf diese Höhe gekommen sind. Und dann werde ich das Ganze mir anschauen und werde entscheiden. Die Entscheidung, welches Ö ich genommen habe, ist gefallen. Achtung, ich blende es ein. Ich hoffe, man sieht es. Achtung. Da. Nummer 3. Nummer 3 habe ich genommen, weil ich es von der Schrifttype her am schönsten fand. Übrigens gehe ich erst heute Nachmittag Brombeeren pflücken, also es geht einigermaßen. Ne? Also, die Schrifttype hat mir am besten gefallen. Ich fand sie am klarsten vom Ö. Ich fand die Linie, die durchgeht, am klarsten, wo ich da gleich noch was zu sagen werde. Vom Färl-Stricken fand ich die Abstände schön, was das hintere Verweben angeht, aber ich finde vor allen Dingen das kompakte Muster. Es war noch ein Muster da mit so kleinen Schleifchen zwischendrin. Das ist ja der im Juli gewesen, der Podcast, wo ich das zur Entscheidung brachte. Und ich glaube, da hat jemand ganz richtig gelegen, wofür ich mich entscheide. Ne? Liebe Grüße. Es ist immer schön, wenn ihr Kommentare schreibt, auch ja, was euch auffällt und was ihr gut findet, was ihr für Kritik habt, was ihr das nächste Mal besser finden würdet. Eine Zeit lang war anscheinend mein Ton nicht ganz in Ordnung. Gern arbeite ich daran. Ne? Genau, sagt mir, ne, wie es bei euch ankommt. Also, diese Ös, ja, genau, richtig. Und ich finde, also es lässt sich sehr gut stricken. Und ja, ich finde es am homogensten. Also diese kleinen Schleifen, das war mir zu putzig dann irgendwie. Ich hatte es überlegt, aber ich fand hier auch den zweiten Ö-Effekt ganz witzig drin. So, der Anfang ist gemacht. Ich zeig's euch mal. Bis ich auf Runde stricken kann, auf Nadeln. Ihr wisst, ich mag es nicht. Aber man sieht das Ö jetzt entstehen. Ne? Genau, oben wechsle ich gerade in die Farbe. Ich werde nach oben hin dunkler werden, um in die Dunkelheit
ich zeige euch, blende euch das gleich ein, des Hauptteils zu kommen. Ja, jetzt habe ich natürlich ein Problem. Ich nehme jetzt ja zu, na, ist klar, die Arme und so weiter, müssen ja die Zunahmen gemacht werden. Wie das jetzt mit dem Muster vereinbaren. Ich habe lange überlegt, ob ich das auf der Rückseite, ob ich da immer so unvollendete Muster allmählich, hinten ist nochmal hier die Öffnung, ne, die ich nachher dann zunähe, unvollendet, wie ich es hier angefangen habe. Aber hier geht es dann noch, also wenn man hier zum Anfang, dann finde ich am Ärmel geht es noch. Aber wenn ich jetzt hier so weitermache, was mache ich? Also ich habe mir Folgendes überlegt. Ich fange an, die Zwischenräume zwischen den Ös zu sperren durch Maschenzunahmen. Und ja, und dadurch werde ich dann die Weite schaffen. Ne? Die Ös stehen weiter auseinander, bedeutet aber auch für mich, dass ich diese Überleitungsgeschichte eine Masche weiter nehme. Also sie werden nicht nur so weiter auseinander stehen, sondern sie werden auch so weiter auseinander stehen. Und ja, und ich denke mir, ich brauche sowieso ja nicht so lang, weil hier unten kommt ja noch die dänische Flagge ran. Und oben werde ich ja in die Passe gehen und da ich eine relativ große Passe, also doch am halben Oberarm beginnen werde mit der Passe, wird es reichen, dass ich die Zunahmen darüber mache, ohne dass sich das Muster verliert. Wenn es nicht aussieht, werde ich rippeln müssen, wir werden es sehen. Ne? Das sind eben halt die Dinge, da ich nicht nach Anleitung arbeite, gibt es auch manchmal eine Situation, wo ich sage, nee, damit kann ich jetzt nicht leben. Mit manchen Sachen kann ich leben, das ist mir nicht so wichtig, weil man trägt es am Körper und das ist, was weiß ich, wenn ich hier drunter eine Masche verlieren würde dann, und ich sie wieder aufnehme und dann einmal verdreht aufgenommen habe oder weiß ich was, so what, das macht das Leben nicht irgendwie, weiß ich nicht, habe ich kein Problem mit. Oder Sachen, die man umschmiegt und da hat man mal irgendwie eine Masche zu wenig, zu viel oder so im Verall oder wo auch immer. Entweder man mogelt dann eine Zwischenmasche rein oder man stickt was auf oder wenn es einen sehr stört und man nicht da 80 Reihen wieder aufnehmen will. Die Perfektionistin bin ich in der Hinsicht nicht. Also das hat seine Grenzen. Ne? Aber wie gesagt, wenn jetzt dieser ganze Ärmel so mit der Sperrung, das ist ja schon eine deutliche Sache. Wenn mir das nicht gefällt, dann würde ich es wieder aufmachen. Es ist ja relativ dicke Wolle und das wird nicht das Problem sein, das dann auch wieder aufzumachen. Aber ich kann es mir eigentlich gut vorstellen, dass das so geht. Und ihr werdet sicherlich im nächsten Podcast den Ärmel schon so weit sehen, dass ich ihn ranhalten kann ans Hauptteil. Und dann schauen wir mal, wie es ausschaut. Ne? Genau, das dazu. Ja, da die Strickmaschine oben so schön aufgebaut war, oder aufgebaut ist jetzt in meinem Strickzimmer unter dem Dach, hier ist auf dem Dach, nee, unterm Dach, habe ich mich gleich rangemacht am Verstricken meiner unendlichen Wollvorräte oben. Und ich habe ja mal, wie gesagt, ich habe schon mal von einer Kollegin netterweise den Nachlass ihrer Mutter bekommen an Wollen und das war unglaublich. Also da strickt meine Schwiegermutter immer noch von Socken und ich stricke da immer noch was von, weil also das, das ist unheimlich. Ich habe unter anderem eine Sockenwolle in Grau und ich dachte mir, ach Mensch, Grau und so weiter, Herbst, schwarzer Stiftrock, grauer Pullover drüber, bitte nicht so dick, damit das auch für die Zwischenzeiten gut ist und auch für drinnen gut ist. Und dann habe ich mir Folgendes überlegt. Ich stricke also einen, ja letztendlich Raglan, aber in 4 Einzelteilen. Und nicht wie beim Grün, der gleich folgen wird, dass ich das nachher auf Rundpasse nehme, sondern ich habe tatsächlich abgenommen. Ja, ich habe also jetzt 4 Einzelteile nachher, 2 Ärmel, 2 Hauptteile, natürlich, klar, was sonst. Ich bin ja kein Oktopus. Und und habe jetzt die beiden Hauptteile schon fertig. Oben auf der Maschine ist gerade die sind die Arme. Ja, und da habe ich ein, Gott, wie heißt denn das? Hebemaschenmuster? Ja.
gewählt. Und das ist dann auch schon mit der Strickmaschine nicht ganz so easy going wie beim Grünen beim letzten Video. Da hat man dann doch schon ganz schön zu fummeln. Das heißt, mit der Nadel hat man dauernd Sachen umzustecken. Und die Maschen selbst auf verschiedene Positionen, also die Nadeln auf verschiedene Positionen zu schieben. Und dann habe ich ja gleichzeitig sehr viel Abnahmen, Aufnahmen und solche Sachen gemacht, so dass da ganz schön was zu tun war, dass ich auf jeden Fall für so einen Teil dann doch auch meine 2 Stunden brauche. Aber natürlich komme ich damit voran, und das, was dann folgen wird, ist nämlich das Entscheidende, was mein Handstricken angeht. Ich möchte nämlich gerne eines der Jugendstilmuster, ich blende euch das mal ein, die ich im Februar bei meinen Videos zur Musterentwicklung mal gezeigt habe. Das möchte ich an die Säume bzw. an den Kragen bringen. In einem Anthrazitgrau zu diesem helleren Grau. Und insofern mache ich jetzt die Flächen mit der Strickmaschine, mit diesem Muster, mit diesem Hebemuster, und dann werde ich praktisch bordürenhaft das Jugendstil-Ornament anbringen. Ich werde ihn mal anprobieren, soweit wie er dann ist, und werde gucken, ob Platz genug ist für das große Jugendstil-Muster oder auch von der Wirkung her, oder ob ich das kleine, feinere nehme. Ich tendiere eher dazu, weil mir das vielleicht zu betont ist im Hüftbereich und auch zu kurz für den Ärmel. Also ich glaube, wäre besser, wenn ich das kleinere nehme. Ich denke, ich bin schon ziemlich entschieden. Aber ich will euch nicht länger auf die Folter spannen. Das Muster ist dieses hier. Ich zeige euch auch gleich nochmal als Foto, weil hier in der Beleuchtung, ich weiß nicht, seht ihr das? Und zwar auf der Seite sieht es so aus, wie so kleine, wie so Stepprauten so. Finde ich sehr spannend. Ich hatte es ursprünglich anders vor. Ich hatte ursprünglich vor, dass ich diese Seite als Muster nehme. Ich halte euch das mal dicht daran. No, das hatte ich ursprünglich vor. Aber dann dachte ich, Mensch, die andere Seite irgendwie. Ne? Ja, und ich denke, ich werde diese Seite wählen. Obwohl, wenn man das hier so im Rippel sieht man ja auch so schön dieses, ne? Aber das ist ja vielleicht auch nochmal einen anderen Pullover wert. Ja, also, es ist also jetzt so, dass ich hier bin und einen sehr langen Raglan ansetzen werde bis hierhin. Und da setze ich dann eben halt die Arme, stricke ich entsprechend und nähe die Teile dann zusammen. Und hier oben kommt dann die Jugendstilpasse und halt unten. Ja, das habe ich mit diesem Pullover vor. Ihr werdet sicherlich das nächste Mal, ich muss mal wieder aufpassen, dass ich beim iPad ins kleine schwarze Loch gucke und nicht auf den Bildschirm. Ihr werdet sicherlich das nächste Mal da mehr sehen. Denn wie gesagt, der erste Arm ist auf der Maschine, der ist bald fertig, im Laufe dieser Woche. Wahrscheinlich irgendwann zwischendurch nachmittags und vielleicht auch der zweite. Ich werde mal sehen. Und dann werde ich mich natürlich schleunigst an das machen, was so richtig viel Spaß bringt, nämlich mit der Hand das Vereilmuster einzufügen, das Jugendstil-Vereilmuster. Gut, ihr werdet sehen, es ist mal ein nicht ganz so farbenfrohes Projekt von mir, aber farbenfroh bin ich auch nicht, farbenfroh bin ich auch nicht immer. Ich habe auch gern mal so ganz schlichte Sachen an. Und insofern, ich brauche mal dies, mal das. Je nachdem, wie das Wetter ist, wie es mir geht, welche Laune, was ich vorhabe. Ne? Genau. Ja, das zu diesem grauen Pullover. Das Hebelmuster ist eigentlich ganz, also ich mache es mir einfach. Ich weiß nicht, ob es so korrekt ist, aber ich mache es so, dass ich eben halt zähle. 1, 2, 2 Maschen drunter einstechen, dann ziehe ich die Masche runter. Punkt, das ist es. Und dann lasse ich mir 6 Reihen Zeit und versetze das Ganze. Und ihr seht schon in Andeutung, ich weiß nicht, ob ihr es seht, diese Raute, die dadurch entsteht, die ja auch auf meinem feineren Strickwerk,
wo ihr das wahrscheinlich schlechter sehen würdet. Ne? Ihr seht hier die Rautenlinien, ne, die dadurch entstehen. Und auf der Rückseite sind da eben halt diese kleinen Hebemaschen zu sehen. Da jetzt auch. Ne? Das sieht man hier an den Teilen. Genau. Ja, und nun kommen wir zu meinem grünen Gänseblümchen-Pullover. Ich sage das nur so, weil ihr wisst ja, mein Sohn hat ja gesagt, du siehst aus wie ein Gänseblümchen, als ich das Kleid damals hatte. Jetzt ist es eher Nebel auf einer Frühlingswiese oder Dunst auf einer Frühlingswiese. Also wunderschöne kalte Farben. Aber ich zeige euch erstmal, wie er ausschaut. Und dann reden wir drüber. Bis gleich. Das ist er also. Oh, er ist echt ein Kuschelprojekt. Ich liebe ihn, die Farben, ich finde die so schön. Ja, eigentlich die Passe ist wirklich einfach. Ich bin hier im Zickzack gegangen. Und immer wenn ich ein Zickzack, eine Farbe begonnen habe, habe ich eine Krausemasche, in diesem Fall zum Anfang eine und in der nächsten Reihe nochmal 3 Kraus rüber, bei diesem dunkelgrünen. Ja, und dann habe ich jedes Mal, wenn ich eine neue Farbe begonnen habe, wie hier, erstmal mit dem Grün, wieder in der Reihe, wo ich die erste Krause hier hatte, eine kleine grüne Krausemasche, also linke Masche gesetzt. Dann die neue Farbe darüber gesetzt. Hier wieder die neue Farbe angefangen. Ne? Eine von denen hier als Kraus abgestreckt und dann immer jeweils zugenommen. Ne? Dann 3, dann 5, dann 7 und so weiter. Jedes Mal die gleiche Sache. Und am Ende jetzt wenn man praktisch hier die Endung der Farbe hat, da habe ich dann auch nochmal mit dem Grün so einen Punkt gesetzt. Ja, praktisch wo er aufhört und dann übergeht in die nächste Farbe. Ja, das habe ich dann fortgezogen, bis ich hier nach dem hellen Schilfgrün bei Weiß angekommen bin. Da habe ich dann mit Weiß nochmal linke Maschen eingebaut und dann habe ich das Ganze einfach umgedreht und habe ja immer angefangen mit der nächsten Farbe, indem ich die Endung, die Spitzen und bin dann spitz zugelaufen, immer eine weniger und da eine mehr von der Farbe und dann immer eine Krause als Abschluss. Ne? Da wird es hier oben natürlich enger und enger, bis ich dann hier oben angekommen bin. Und hier oben, ihr seht beim Bündchen, da habe ich dann auch nochmal diese kleinen Krausen mit reingesetzt, um das Ganze ja, reinleben zu lassen.
Ihr seht, wie schön hier diese kleine Kante geworden ist, ne? Ihr wisst ja, sag schnell, rechts, dann Loch zusammengestrickt, also Umschlag, zusammenstricken, Umschlag, zusammenstricken, Umschlag, zusammenstricken, nächste Reihe abstrichen, also natürlich ein Loch muss da, ne? Und dann kann man das Ganze umfalten und hier, ihr seht es, festnähen. Jo. Und so kriegt man ja diese schönen, das habt ihr ja auch gerade eben bei den Fotos gesehen, das Foto mit der schönen kleinen Pilgrim-Rose, dann seht ihr, wie schön diese kleine Kante geworden ist. Das ist eine schöne Sache mit der Strickmaschine, denn mit so einer einfachen, nicht mit einer Doppelbett, sondern mit einer einfachen Strickmaschine, hat man ja immer das Kantenproblem. Man könnte natürlich jede zweite Masche fallen lassen und mit dem extra Nadel dafür sie aufheben und dann rüberhängen wieder. Ach, da habe ich keine Lust zu. Dann würde ich schon eher vorher stricken, rechts, links stricken und die Maschen praktisch auf die Maschine heben und dann weitermachen. Aber ihr wisst, ich habe die ja schon mehrfach auch sowieso bei meinen Strickwerken, diese Kante. Und ich mag sie auch sehr, sehr gerne. Ich mag auch sehr gerne, wenn es nicht ganz so eng einschnürt. Ich meine, das ist ja auch noch eine Kante, die ich gerne mag, dass ich einfach ja, sie aufrollen lasse, ne? Wenn ich so eine Streifengeschichte haben möchte. Gut, das ist auch noch eine Variation, aber diese mag ich immer sehr, sehr gerne. Ja, ansonsten, ich habe ihn noch nicht gedämpft, ich habe ihn noch nicht gespannt. Ich fand ja dieses vom Aufrippeln von dem Kleid, diese waffelartige Struktur so schön. Ich denke, durch die Körperwärme kommt es sowieso demnächst. Und ja, die Abnahmen, das ist ja immer, was ich eigentlich immer bei meinen rundpassen Islandartigen Pullovern mache, dass ich gehört natürlich ein bisschen Erfahrung dazu, aber eigentlich so schlimm ist es eigentlich nicht, weil ich nehme immer ungefähr, also ich habe ja meine Maße, ich weiß ja, wie viel Rundung ich hier brauche, wenn ich ein Band rumlege. Ich weiß auch, wo es denn ein bisschen weniger ist. Und ich weiß, wo es richtig kippt. Und das sieht man hier ja auch bei der Verlaufslinie. Ne, ich halte die mal gerade. Ne? Da merkt man ja auch diese Rundung. Ne? Und das bedeutet nämlich, dass man hier erstmal ein längeres Stück, ich wirklich, ungelogen, ich nehme immer so ein Stück von da ab, wo ich hier die 8 abgenäht und dann eben mal zusammengenäht habe. So, und ab da nehme ich immer ungefähr so ein Stück. Dann weiß ich nämlich, das ist hier so ungefähr der Bereich. Und dann nehme ich an die 10 Maschen, also alle 10 Maschen stricke ich eine zusammen. Und dann verringere ich jedes Mal. Wenn ich hier so viel Platz hatte, nehme ich das nächste Mal so und dann stricke ich 9 zusammen. Und dann nehme ich so und dann stricke ich 8 zusammen. Und das wird also, der Rhythmus, wie ich zusammenstricke, wird immer schneller von der Reihenanzahl und natürlich auch, indem ich 10, 9, 8, 7, 6, immer jede sechste, jede fünfte, jede vierte zusammenstricke, kriegt das natürlich auch den Turbo. Und dadurch, dass ich hier diese Abstände wähle und die hier oben enger werden, finde ich, kommt immer eine sehr, sehr schöne Rundung hier zustande. Also bei mir klappt das immer sehr gut. Wie ihr gesehen habt, sitzt perfekt. Ich glaube, ich kann mich erinnern, ich habe auch mich schon mal auf den Fußboden gelegt, auf Packpapier. Mein Mann hat um mich herum hier diese Schulterlinie einmal gezeichnet aufs Packpapier und ich habe mein Strickwerk darauf gehalten. Das habe ich auch schon gemacht. Ne? Also natürlich kann man sich auch irgendwelche, wenn man Muster da hat oder alte Strickbücher und die haben ein Islandmuster und die haben dann Pattern, wo man sieht, dass dann so und so für jede Reihe abgenommen wird. Auch danach kann man sich halten. Aber ja, was ich an diesem, guckt mal, also das ist meine Methode dabei und sie funktioniert. Was ich noch sagen will, was ich an diesem Pullover so schön finde, eben dieser Morgentau, dieser Nebeleffekt, das ist, dass ich eben halt hier dieses Seidenmohair mit reingenommen habe. Erstens finde ich das total kuschelig. Ich bin ja sowieso kein Typ, der Probleme hat, sonst könnte ich das ja auch nicht. Aber
ja, dass das da oben so diffus wird, ne? Das ist so, und trotzdem diese kleinen grünen linken Maschen da so wie kleine Perlen oder wie Tautropfen auftauchen. Das begeistert mich einfach total. Und hier verschummert das so, als wenn es so, ja, so ein Dunst reingehen würde in den Wald oder Gräser und das Licht durchkommt. Also ich finde, es ist ein sehr, sehr lebensfroher und ein sehr naturverbundener, ein sehr frischer, ein sehr, ja, ich liebe ihn. Merkt ihr, ne? Das ist echt, ich liebe diesen Pullover. Er ist so schön geworden. Ich freue mich da so drüber. Ja, dann sind wir nun schon so am Ende heute. Ich hoffe, euch hat dieser, ja, letztendlich, ich weiß jetzt gar nicht, zu diesem Zeitpunkt weiß ich noch nicht, weil ich noch ein paar Bilder einfliegen werde und so weiter, wie lang dieser Podcast jetzt heute geworden ist. Ich wollte es ja kurz halten. Ich denke, so lang wie mancher Epos ist er nicht. Und ich hoffe, ihr habt einen wunderschönen Tag, Sonntag heute weiterhin oder habt ihn toll gehabt. Es ist ja, denke ich mir, in weiten Teilen auch schönes Wetter, sodass wir noch ein bisschen auf Spätsommer hoffen können. Den Pflaumenkuchen auf der Terrasse oder wo auch immer im Garten oder im Café genießen. Und bleibt schön gesund, passt auf euch auf und bis zum nächsten Mal. Tschüss!